Audi Totoro. Ich bin so ein Idiot. Ich hab so studiert. Er hat Stolz, aber kein Bart. Und Schwyz, wer hast du? Ich weiss es. Ich weiß nicht. Marc! Gerne gewesen. Sie getrauen sich nicht bei den Schweizer YouTuberinnen, weißt du? Wegen mir. Das nächste wird entweder die Nati oder die LaRouche sein. Wir sind beide schon am Lachen. Hallo zusammen, da ist der Rilo mit dem Frisierter Lehr, so hallo Freunde. Und wir haben heute ein neues Spiel für euch. Und da geht es darum, YouTuber zu erraten von uns zwei. Und wir werden von Back to the Kamera Infos bekommen von dieser YouTube-Person und wir müssen herausfinden, ja, wer es ist. Voll so steckbriefmässig, Mann. Safe. Von Leuten, die sich nicht so auskennen. Dementsprechend können sie uns auch keine Tipps geben. Also, nicht böse gemeint. No front. Also, let's go, Mann. Okay, also es ist kein Schweizer. Auf dem Foto ist er ziemlich schwarz-weiß angelegt. Von der Frisur her hat er auf der Seite kurze Haare und oben ein bisschen längere. Concrafter. Also kannst du sonst, Ja, hat er kannst nicht, du warte, das sagen? Hat er jetzt Insta gezeigt? Sonst, du kannst schon sagen, was er Insta-Bio steht. Außer jetzt natürlich der Name oder so. Ja, das ist Aber der wenn Name irgendwie auf Instagram. Ja, weißt du, vielleicht steht Julien irgendwie Bam. Alter oder von wo er kommt. Also es muss jemand sein, der ziemlich normal aussieht. Weil wenn er mit Bart und so, hätte ich es sicher schon gesagt. Nein, einen Bart hat er nicht. Also ja, bei Instagram steht noch Daddy von und dann kommt Ed. Nico. In Scope. Scheiße. Oh, das war nicht schlecht gewesen. Also wenn Thomas sagt, wird es wahrscheinlich klar. Was würdest du sagen? Haarfarbe. Ich schwöre mich. Es sind zwei Haarfarben. Auf der Seite ist es andere wie oben. Also, Ah, Rezo! Ja! Wenn wir vorhin von ihm gehabt, Mann. Sie sagt wie schwarz, so. Ja, wo sind die blauen Haare? Mann, das ist doch gemein. Rezo, Mann. Ey, Punkt für mich, Nein! Mann. Das kann ich. Okay, der nächste. Er hat lange Haare, aber es ist ein Mann. Lange Haare? Sarah. Ungespielt. Längere Haare. Unge! Simon Unge! Ah nein, der hat gar keine lange Haare Ich mehr. weiß so gar nicht, wie er heisst. Ich sehe den Namen nicht. Ich glaube, sie hat es schon längstens gesagt, das sage ich gut. Sie Grisha! Nein, ist das lange Haar? Nein, eigentlich nicht. Blonde Haare und hat einen Bart und einen Schnauz. Ich kann gerade fragen, ist es eine Frau? Es ist ein Mann. Also, ich glaube so lange. Also, gut, man sieht nicht genau, wie lange, aber so lange. Was? Grisha? Ah, okay. Ich weiß gar nicht, wie der aussieht. Ja, no Ah, front. sorry. Auf dem Instagram-Bild hat er ein Hütchen an. Und ein blaues Oberteil. Das ist Schweizer. Kurze Haare, ist ein Mann. Ist ein Schweizer. Das sagt sie nicht. Mann, ein Bienenli! Ich kann niemandem Adi Totoro. Nein, der, das Blau so, nein. Auf Was? Instagram hat er noch Travel Guide of Switzerland. Der Lionel, Ask Switzerland. Also da schon nicht Lionel. Ask Switzerland. Jetzt kommt das Blaues mal Oh. angehen. Oh, TikToker, Reportage und Abenteuer. Der Praktikant. Wieder schauen. Ja. Der Praktikant, wer ist das? Hey, der hat schon vorhin von dem gesagt, wer ist das? Zeig mal den. Yay! Kennen den nicht, Mann. Stimmt, der hat etwas Blaues an, Mann. Wieso bin ich jetzt Oh, nicht drauf gekommen? das ist der! Ja. Ah. Grüß gehen raus an dieser Stelle. Also, sagen wir mal, auf dem Bild hat er eine Kappe an Junge. und einen weißen Pulli, hat einen Schnauz, aber kein Bart. Adi Totoro. Ich bin so ein Idiot! Ich hab grad so studiert! Er hat Stolz, aber kein Bart. Es gibt nur einen. Hey, Mann, wie kann ich das denn, Mann? Ganz Europa, So ein Schnauz Idiot, und so kein ein Bart Idiot. ist der Adi. Wie kann ich? Nein, Ich schwöre, wir Spaß. sind jetzt gerade so lang gezogen gewesen, Mann. Was ist los? Das wäre lustig, wenn sie einen von uns nehmen. Vor allem, wenn ich dann Adi sage. Das ist schon, Mann. Selber gefickt. Auf dem Bild hat er einen Kapuzenpulli an, in grauen, Der Rezo am Come. blonde Haare. Hat er? Ja. Er, ein Er. Ein Er, ja. Blonde, ja. Blonde Haare, musst immer vorsichtig sein. Also, das ist ein Feature. Ich kenne keinen mit blonden Haaren von der Schweiz. Nicht? Nein. Oli Nelson. Ah ja, stimmt. Nein. Blonde Haare, ein Deutscher wahrscheinlich in dem Fall. Der kann ich Jaro. nicht sagen. Jaro. Der Jaro. Wie heisst der noch? Immer Ist der Jaro? Nein, da steht ein anderer Name. Okay. Er hat, glaube ich, etwas mit Musik zu tun, nehme ich mal an. Oh, die Schweiz, wer hast du? Ich weiss es. Ich weiß nicht. Marc! Gerne gewesen. Ah ja, Oh, nehmen. Ich kenne doch keinen Schweizer YouTuber mit blonden Haaren, wir chillen mit dem. Nein, komm, den Punkt gibt er. Ey, wir sind die schon nicht gut weg, Mann. Okay, auf dem Foto hat er einen grossen Hut an. Moelo. Das könnte halt noch sein. Nein! Ist so. Das kann ja nicht wahr sein, Mann. Ja, es kann man sagen, der Sombrero Maelo, Mann. Das hast du schon Auf dem gewusst, aber Foto hat er eine schwarze Kleider an. Je nachdem kann es auch ein bisschen unheimlich aussehen. Montana Black. Nein. Er hat, Also, wenn ihr auf dem lacht, Foto muss hat er jemand spezielle Augenfarbe, nicht die normale, sondern eben, dass er ein bisschen unheimlicher könnte aussehen. Ich weiss es. Hat er rote Augen. Ein Gruß. Tadel. Ein Gruß an. Nein. Ein Gruß an. Den überlasse ich dir. Nein, das ist doch niemals Can. Schon? Zeig mal Bilder, was wir schauen. Ah! Brüder, Mann, das doch einfach zu viel, Mann. Das ist noch. Ich weiss alle Fotos auswendig. Okay, also das Mal ist mal eine Frau. Sie hat braune Haare, nicht blonde. Nati. Nein, Nati ja gar nicht. Wenn sie es so offensichtlich sagt. Braune, Also, wie versteht sie Spaß mitgemacht? Ja, da habe ich keine Ahnung. Also Deutschland. Oder auch Ja, das ist mir schon klar. Joyce? Bei Film? Joyce? Joyce Calussi. Was? Ja, wie Du heisst meinst die? Jodie Calussi, das ist die Jodie. Schwester von Mein Gott, mein Hirn ist Nein, schon gar ich nicht sag gut. Joyce. Joyce Willi. Ja, Nachname. Also, oder lange Joyce? das längt, Mann. Okay, Joyce Lange. Was hättet ihr gesucht? Ah ja, Oh, ja, voll. stimmt. Ey, Mann, ich verkacke Stimmt. komplett. Okay, es ist wieder eine Frau. Auf dem Foto hat sie sportliche Kleider an. Hat auch lange braune Haare. Sie ist nicht eine Schweizerin. Ich muss sonst noch mal sagen, wie ich vorher gesagt habe. Oder was du gesagt hast. Was? Joyce? Nein, die andere. Jodie. So. Jodie. Du hast es zuerst gesagt, ich will dir ein bisschen Nein. Punkte. Nein, ich habe nicht das Gefühl, ich habe die noch nie sportliche, also keine Frau. Sie macht oft Videos mit zwei anderen Bekannten zusammen. Hat sie braune Haare, hast du gesagt? Ja. Ich hätte gesagt, zwei Julia andere? Beautix. Sie macht auch Games-Videos. Sie hat mehrere. Oh, Reefed! Ja, voll. Nein! Kann ich jetzt auch grad- Die ist Warte geil, mal, warte mal. Hat sie immer braune Haare gehabt? Braune Haare, die Gaming macht. Ich schwöre, ich kenne nicht. Beides. Also mir ist jetzt eigentlich nur die Steffi in den Sinn gekommen. Weil sie hat ja früher auch mal Schon. braune Haare gehabt. Nicht wie lange. Aber ich glaube, Die Steffi ist es nicht, Ja, ja? Ey, ich weiss es nicht. dunkle Augen. Ja, das hilft mir nicht, schau nicht auf die Augen. Sie hat glaube mal so ein Videos gemacht zum Muskeltraining und am Schluss so Endergebnis zu vorher und nachher. Ich weiss es nicht. Ein Trio, das sie oft auch Videos zusammen macht, sind Julien Bam und Maxify. Braune Ihr Name Haare. hat Ah, warte, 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 warte. Die Anni, der Duck? Die hat doch Ihr mit dem, Name ist ein Tier. Lion TV. mit dem wäre ich mit Anni der Duck Ein näher gewesen. vierbeiniges Tier. Ich schwöre, wärst du mit Also Anni das der Duck wirklich? Markenzeichen. Sie hat eigentlich immer Ich schwöre, ich kenne so nicht. Haarreif. Gut, auch voll ein Hänger. Also komm, lass auf. Wer ist es? Gnu! Wer ist das? Ich weiß es auch nicht. Und ihr kennt ich und ihr kennt Ich kenne sie nicht. Ich kenne die auch nicht. Ich kenne sie zurück. Du kennst sie auch. Okay. Ich schwöre, noch nie gehört. Gnu. Gnu. Ich schwöre. Okay, auf dem Foto hockt er in einem Kofferraum vom Auto. Wie viele Leute gibt es im Kofferraum? Dunkelblonde Haare. Ein R mit dunkelblonden Haaren. Sein Oh. Auto ist auf jeden Fall hat ein deutsches Kennzeichen. Also, Was ist das für eine Marke? Wer? Montana Marke. Black. Grüne Lamborghini. Nein, Das erkennt nein, man er doch. ist silbrig. Automarke, keine Ahnung. Dunkelblond. Es wirkt nach einem Sportwagen oder so. Ich hätte fast gesagt Felix von der Lahn, aber der hat ja braune, nicht blonde. Also vielleicht ist es auch braun, dunkelblond. Also Felix von der Lahn ist es nicht, oder? Also, ja, doch. Ist es? Nie im Leben hätte ich das erraten, Mann. Also, auf dem Foto hat da irgendein Und sehr viel R. Hemd mit ja, das stimmt. Das habe ich Sie getrauen sich nicht bei den Schweizer YouTuberinnen, weißt du? Wegen mir. Ist eigentlich nicht so lustig, aber ist Er hat ein ein bisschen. offenes Hemd an mit weißen Vögeln drauf. Ich weiss genau, das nächste wird entweder die Nati oder die LaRouche sein. Musst gar nicht. Sie sind beide schon am Lachen. Siehst du es? Siehst du es? Sorry, jetzt lass du wieder zu. Er hat nicht wirklich einen Bart, aber er hat ganz so fein. Er hat das ein bisschen mit Schnauze und Bart hat das ganz fein. Und es ist, glaube Innscope? ich, hat aber oben dran hat das, Sascha. Was hat er? Hellblond. Ja, also jetzt so stehende Frisur oben dran. Ich weiss nicht, wie man es ihm sagt. Und nicht weiss oder hellblond ist es. Ich denke gerade an den Fresh Torge. Ah, was? Fresh Torge. Tadel. Macht er überhaupt Ist einer heute von noch? White City, Mann. Macht er heute überhaupt noch? Oh ja, ich schwöre. Also reden wir jetzt von der Schweizer YouTube-Szene. Also wenn Tanja Ja. sich auskennt, ist es meistens... Nein, Spaß. Ich schwöre, ich weiß es nicht. Keine Ahnung. Also mein Instagram-Account steht noch Köln. Ja, das ist von nicht. Ja, was? Zwei Persönlichkeiten. Entschuldigung, Ah, wem? nee, von wem vorhin Entschuldigung, gehabt? wem? Nee, warte! Ich bin doch behindert, wir haben doch vorhin von dem geredet. Nicht von ihm. Du sollst ihn kennen. Capital Bra, ich schwöre dir. Von Köln. Von Köln? Mit Döner? Das ist sein zweiter Charakter. Mit Döner? Der Concrafter. Nein, das war mit der Pizza gewesen. Er hat Anna weiss Tattoos es. auf dem rechten Arm. Unterarm. Keine Ahnung, ich weiß es nicht. Tadel? Japan? Sag den Namen, ich weiß es nicht. Löse auf. Okay. Also ist der Instagram. Lali. Ui, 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 ui. Also, last one. Ich würde mal sagen, es ist einer von der Jüngeren. Es ist ein Sie. Also, Larus. Wieder Ah, hellbraune oder dunkelblonde Haare. Auf dem Bild hat sie die Augen zu und Kopfhörer in den Ohren. Aber sie muss, also zumindest auf Instagram steht Schweiz unten dran. Und nimm mich mal an, sie ist eine Blond, Schweizerin. jünger. Steht Schweiz oder Schweiz? Schweiz. Steffi? Also 8. Mara? Sie hat wohl auch etwas mit Musik zu tun. Das ist schon. Tiris! Nein, Tiris macht gar keine Nein, Musik. Zibuna! Ja. Safe. Der letzte habe ich noch gerettet, Mann. Ah, sie hat noch jemanden. Komm, jemand, wo du noch aufholen kannst. Aua. So, der hat noch zwei, letzte, letzte. Also sagen wir mal, sie ist eine Schweizerin. Ja, komm, ich gang. Laurus Natti. Ja, es ist sie. Ich denke, es gibt ja noch andere, die nicht sie müssen sein. Hey, gratuliere, hast du aufgeholt! Gratuliere! Das ist Genie, Mann. Oh, habe ich den gefasst, wie aus Mass. Ja, also. Ja, in dem Fall, Redo hat mich komplett abgezogen heute. safe nicht, Im whatever. vorherigen Spiel habe ich nicht abgezogen. Hey, du hast wenigstens die Finalfrage können Ich beantworten. schwöre, Mann. Wie auch immer, geht auch bei ihm auf den Kanal vorbei. Abo, Like und Kommentare nicht vergessen. Safe, Glocke nicht vergessen, oder? Kuhglocke gehen anstreichen. Genau, Hashtag Kuh-Unity. Kühe. Kühe Unity. Und würde mich natürlich auch freuen bei diesem Video. Liken, abonnieren und ja, hast du noch etwas zu sagen? Das ist alles. In dem Fall, ciao zusammen und bis zum nächsten Mal. Tschüss! Ja, stell dir vor. Guck. Für die Kamera, weißt du ja.